Warte, jetzt sind hier... Ach doch, meine Freundin. Freundin, komm mal schnell. Die Beule. Kommst du? Hier ist noch ein Platz frei da drüben. Okay. Ich muss hier abschalten. Das war der Unterricht ist vorbei. Die wurde eine vorbei. Was rennen die denn alle? Ne, Mary? Ja, die rennen alle so. Ich warte mal hier auf die anderen. Ja. Lina. Ja, ich kann ja. Oh, Sarah. Aua. Hörst du mal auf, Melina? Du bist so dumm einfach. Ich bin stumm. Wir können nach Hause gehen. Wir können nach Hause gehen. Nach Hause. Ja, wir können nach Hause gehen. Ja, ciao. Also kann ich zu dir kommen? Meine Mutter hat geschrieben zu deiner Mutter und deine Mutter sagt, ich kann mit dir bei dir schlafen. Ja, gut. Also, ciao, Joyce. Joyce? Joyce. Ja. Ciao. Ja, ciao. Komm, Sarah. Die anderen gehen jetzt. Au, Komm, tut das wir gehen weh. jetzt. Ach, wir gehen nach Hause. Schwester! Wie schon Oh, lass sie doch. Ja, aber deine Schwester muss ja eh schon. Oder ist sie schon? Ich glaube schon. Ah. Hallo Mama, ich bin schon da. Komm, Stell dich in mein Zimmer. geh durch. Scheiß Ding. Das sagst du wohl. Da hast du recht. Da ist mein Essen. Egal. So, dann gehen wir mal schnell. Ja. Dann gehe ich jetzt mal nach Hause. Oder klopf. Oh, dein Dad ist da. Hallo. Hallo. Mr. Meyer. Ich schlafe heute bei ihrer Tochter. Aha. Ja, hi, Dad. Hi, Schatz. Oh, ich mache mein Handy. Hi, Mom. Immer noch nicht fertig mit Abholen? Ja, es war noch 3 Stunden oder so am Handy. Ich habe immer noch nicht die Küche gemacht, aber naja, dann mache ich sie mal jetzt. Jedenfalls, hallo, Schatz. Hallo, Schatz. Hi, Mom. Ich habe gehört, dass sie bei uns ackert. Ja. Okay, dann gehen wir mal ins Zimmer. Hi, Kitty. Ja, hi. Huch, eine Leuchtkugel. So. So Ah, sieht du hast es voll gemütlich mit der Kugel. Danke. Aber gucken, wie hier dreckig ist. Ah, scheiße, ich habe mein Frühstück nicht gegessen. Ich verstecke es lieber. Irgendwie, dass es nicht so Mom gleich sieht. Ich kriege immer Ärger, wenn ich nicht alles aufesse. Wollen wir schon mal deinen Schlafplatz aufbauen? Ja, von mir aus. Warte kurz. Hältst du die Kamera? Und du kannst schon mal ihre Schwester finden. Was ist denn jetzt immer? Die Schwester. Du spielst. So. Endlich aus der Oh mein Gott. Endlich aus der Schule gekommen. Ah, Schwester! Was Mist? Raus ist mein Zimmer. Und was ist das für ein Müll wegen dir, ey? Nicht wegen mir. Ich gehe doch niemals in dein Zimmer rein. Ja. Du willst immer rein, weil es so kuschelig ist. Hier kannst du schlafen. Hier kannst du schlafen. Mein Essen verstecke ich lieber hier. Irgendwie so. Oh ja, danke. Das ist gemütlich. Ja, meine Schwester hatte noch so eins übrig. Ich mache meine Sachen ab. Mir ist so warm.